Erste Geschichte. Die Zugfahrt. Es ist laut. Die Sitze sind unbequem. Jemand sitzt neben mir und schnarcht fürchterlich. Genervt verdrehe ich unbewusst die Augen. Ich kann es kaum erwarten, aus dem Zug zu steigen und ins Freie zu treten. Denn länger halte ich es hier drin nicht aus. Die Ansagen dröhnen in meinen Ohren. Es rattert. Das heißt, dass die Motoren noch fahren. Eigentlich ein gutes Zeichen, oder etwa nicht? Seufzend wendete ich meinen Kopf dem Fenster zu. Auch wenn ich die Lichter und den anderen Kram nicht erblicken kann. Irgendwie muss ich mich ja ablenken, wenn das Handy nicht geht und den Geist aufgegeben hat. Am liebsten hätte ich mich umgesetzt. Aber in einem fahrenden Zug aufzustehen und jemanden anzusprechen, der einem einen anderen Sitzplatz zeigt. Darauf habe ich keine Lust. Bin ja schon so genervt genug. Da brauche ich jetzt keinen haben, der mich fragt, weshalb ich den Platz wechseln möchte. Als die Bremsen ruckeln, schrecke ich kurz zusammen. Es ist lange her, dass ich mit Zügen gefahren bin. Hätte ich öfter machen müssen. Doch die Zeit fehlte mir. Damals. Aber das tut nichts zur Sache. Türen öffnen sich. Leute reden. Andere pöbeln, weil sie nicht rauskommen. Oder weil sie schlicht und einfach keinen Platz zum Sitzen finden. Ich merke den Schatten erst, als jemand an meinem Stock zieht. Kurz zucke ich zusammen. Muss anschließend lächeln. Jemand schreit. Dann entschuldigt sich jemand. Mechanisch nicke ich. Das macht nichts, murmle ich und seufze. Ich muss mir das Lachen verkneifen. Die Schritte verhallen. Ich bin allein. Allein mit dem schnarchenden Typen, der mich auf die Palme bringt. Irgendwann ruckelt es erneut. Doch diesmal wacht auch endlich der Schnarcher auf. Wir halten. Etwas muss passiert sein. Doch was? Soll ich fragen? Lieber nicht. Denn es herrscht so oder so schon Panik. Da will ich diese nicht noch mehr schüren, wenn ich frage, was denn hier los sei. Außerdem will ich die Leute nicht belasten. Okay, ich hätte fragen können. Aber irgendwie wollte ich in diesem Moment nicht. Warum? Kann ich mir selbst nicht erklären. Jemand packt mich am Arm. Ich zucke zusammen. Das Herz in der Brust flattert wild umher. Ich spüre die Angst. Sie greift nach mir. Oder greift sie nach allen Seiten? Sind sie taub? Bellend, donnernd, dröhnend. Jemand zerrt an meinem Arm. Mechanisch erhebe ich mich von meinem Sitzplatz und werde fortgezerrt. Werde ich entführt? Will mich jemand umbringen? Ein geplanter Mord? Sofort bleibe ich stehen. Der Mann seufzt. Will an meinem Arm zerren, doch ich kann mich losreißen und verschränke, sofern der Stock es zulässt, die Arme vor der Brust. Schritte entfernen sich. Ich kann nicht verstehen, was der Mann murmelt, aber es ist mir, gelinde gesagt, egal. Kommen Sie mit, werde ich aus meinen Gedanken gerissen. Eine Hand legt sich auf meine Schulter. Ich höre nichts. Kein Ruckeln, keinen Motor, ein leises Zischen der Türen. Es ist still. Totenstill. Ich schlucke. Was ist passiert? Meine Stimme klingt brüchig. Ich will nicht, dass sie brüchig klingt. Verdammt. Das kann ich draußen erklären. Aber kommen Sie mit. Ich nicke, löse die verschränkten Arme und lasse mich bereitwillig von dem hilfsbereiten Fremden aus dem Zug führen. Draußen umfängt mich klare Nachtluft. Ist überhaupt Nacht? Oder noch Tag? Das Zeitgefühl habe ich schon lange verloren. Die Zugfahrt ist mir zu lang. Und das, was passiert, ist so unwirklich. Was ist passiert, will ich mit bebender Stimme wissen. Der Zug hat einen Schaden.
Aber keine Panik. Der nächste wird in einigen Minuten kommen. Ich nicke. Und wann wird das sein? Er seufzt. Das kann ich leider nicht sagen. Aber wenn Sie mögen, können Sie sich hier, er klopft auf einen Metallstuhl, hinsetzen. Kurz hält er inne. Räuspert sich. Also nur, wenn Sie möchten. Ich konnte ja nicht ahnen, dass es noch schlimmer werden würde. Zweite Geschichte. Die Erfindung. Eine verrückte Sache, die den Ehrgeiz des Erfinders angeregt hatte, nachdem die Meldung auf seinem Handdisplay erschienen war. Sekundenlang hatte er auf die schwungvollen Buchstaben geschaut und sich sein Gehirn zermartert. Ein Wettbewerb, wer die verrückteste Erfindung bauchte, würde einen gewaltigen Preis bekommen. Vielleicht Geld oder einen freien Eintritt in die besagten Bars seiner Heimatstadt. Der Erfinder schüttelte den Kopf und blickte sich in der Küche um. Er wusste nicht, was er tun sollte. Hatte keinen Plan, wie er dem Preis ein Stückchen näher kommen konnte, ohne sich vollends zu blamieren. Und dann war es ihm eingefallen. Ruckartig kramte er in einer der Schubladen und hielt triumphierend einen kleinen, zerknitterten Zettel in die Höhe. Die kullerrunden Augen des Erfinders huschten über die Liste. Dann kroch ein heiseres Lachen durch seine Kehle und er lief eilig zum Kühlschrank. Einiges hatte er vorrätig, doch andere Dinge musste er sich aus dem Supermarkt besorgen. Wie beispielsweise das antike Nutella-Glas, das sehr teuer war. Heutzutage aß keiner von der Süßspeise, da es andere Möglichkeiten gab, diesen betörenden Geschmack herzustellen. Und das auch noch auf billige Weise. Würstchen und Kartoffeln waren jedoch Massenware. Das war leicht. Doch wie es mit dem antiken Nutella werden würde, wusste er selbst nicht. Dies sollte jedoch ein geringes Problem darstellen. Erst einmal würde er die anderen Dinge besorgen und dann bei einem Händler seines Vertrauens nachfragen. Wenige Minuten später kam er keuchend aus dem Supermarkt. In seinen Händen eine prall gefüllte Tüte. Zur Sicherheit hatte er sich mehrere Vorräte zugelegt. Falls bei dem Bau der Erfindung etwas schiefgehen würde. Nun machte er sich, mit einem gemieteten Fluggleiter, auf den Weg zum Händler seines Vertrauens. Eine Frau, dessen Haare zu wirren Zöpfen geflochten waren, empfing ihn an der Tür. Sie hatte ein leichtes Lächeln im Gesicht und musterte die Tüten in seinen Händen. Der Erfinder nickte ihr freundlich zu, woraufhin sie einen Schritt zurücktrat und ihn ins Innere eintreten ließ. Nickend bedankte er sich bei ihr und stellte die Tüten ab. »Was kann ich für dich tun?« wollte sie mit rauer Stimme wissen. Lachend tätschelte er seinen Bauch und lehnte sich dabei gegen den Rahmen eines Regals. »Weißt du, wo sich?« Ein kehliges Brummen drang aus einem hinteren Raum. Dann sah er den Kopf eines alten Mannes, der keine Haare mehr auf eben jenem trug. Das runde Gesicht lächelte freundlich und dann wurde der Erfinder von 2 baumstammdicken Armen fast erdrückt. »Schön, dass du wieder hier bist«, hörte er die wummernde Stimme des Händlers. Der Erfinder nickte mit rasselndem Atem. »Hättest du die Güte, mich loszulassen?« Der Händler lachte, woraufhin der Boden unter seinen Füßen leicht vibrierte. »Tut mir leid, Horaz. Aber sag, was kann ich für dich tun?« Horaz, der Erfinder, lächelte und hielt seinem langwierigen Freund eine Liste vor die Nase. Dieser zog eine alt aussehende Brille aus der Tasche und setzte sie auf. Ein leises Raunen fuhr durch die Kehle seines Freundes, woraufhin Horaz die Brauen hochzog. »Stimmt was nicht?« wollte Horaz wissen und zog die Schultern hoch. Der Händler, der keinen Namen besaß, legte seine Pranke auf die Schulter des Erfinders und versuchte ihn zu beruhigen. »Alles in bester Ordnung«, brummte er und schob die Brille von seiner Nase. »Aber steht da wirklich Nutella drauf?« Horaz zog die Brauen in die Höhe. »Ja, das steht auf dem Zettel.« »Wieso?« Der Händler deutete mit einem seiner Finger in Richtung hintere Lagerrecke. Horaz verstand und folgte dem Älteren durch den Gang.
Schließ die Tür, wurde er aufgefordert. Der Erfinder tat, wie ihm geheißen, und setzte sich auf eine schmale Kiste. Derweil kramte der Händler in einer anderen, etwas größeren, Kiste herum. Als er gefunden hatte, was er suchte, hörte der Erfinder einen lauten Jubelschrei. Kurz zuckte er zusammen, wollte ebenfalls aufbrüllen, doch der Händler schüttelte den Kopf, legte ihm ein kostbares Glas in die Hände, was den Erfinder die Augen weit aufreißen ließ. Der Händler nickte bedächtig. Bewahre es gut auf. Das ist kostbarer als Gold, Horaz. Was willst du dafür haben? Ein kehliges Lachen erfüllte den Raum. Nichts. Horaz hob die Brauen und hätte beinahe das Glas fallen gelassen, wenn der Händler nicht reflexartig reagiert hätte. Nichts? Wie meinst du das? Wieder legte sich eine der Pranken auf seine Schulter. Die Stimme des Händlers war nun leiser, fast nicht zu hören. Wir kennen uns seit über 30 Jahren, mein Guter. Ich will nichts dafür haben. Aber, entgegnete Horaz, doch der Händler schüttelte seinen Kopf und schob den Erfinder auf die Beine. Wenn wir draußen sind, werde ich dir eine Tüte geben, in der du das Glas tarnen kannst. Niemand wird wissen, dass du etwas sehr Kostbares mit dir herumträgst. Auch nicht der Gleiter, den du gemietet hast. Ich stehe tief in deiner Schuld, flüsterte der Erfinder und wartete im Türrahmen, bis der Händler ihm die entsprechende Tüte gab, in der Horaz das Glas verstauen konnte, um es anschließend in seine eigene Einkaufstüte zu stecken. Ich wünsche dir noch viel Erfolg beim Bauen. Ich bin mir sicher, dass du diesen wertvollen Preis bekommen wirst. Der Erfinder saß wieder an seinem Küchentisch und musterte die gekauften Zutaten. Auch das kostbare Geschenk des Händlers stand auf dem Tisch. Verpackt in einer schützenden Tüte, die den Inhalt vor neugierigen Augen verbarg. Seufzend erhob sich Horaz von seinem Stuhl und sammelte alles zusammen, was er für die nächsten 2 Stunden brauchte. Dann machte der Erfinder sich an seine Arbeit. 1,5 Stunden später, mit Schweiß überströmt und völlig ausgelaugt, begutachtete Horaz seine neueste Erfindung. Gut. Man konnte nicht viel mit ihr anstellen, doch ansehnlich war sie schon. Vielleicht würde diese Erfindung ja den Preis erhalten. Der Erfinder hüllte das kostbare Gemisch aus Essen und antiken Zutaten in einige Stoffballen und lief damit in seine Schlafkammer. Vorsichtig stellte er es neben sich ab und wechselte die Kleidung. Dann verschwand er im angrenzenden Badezimmer. Schön, dass alle Teilnehmer hier sind, hörte Horaz die Stimme des Moderators. An den Decken hingen kleine Displays, die diese Übertragung aufzeichneten und an die Empfangsgeräte übertrugen. Zuschauer, die sich im selben Raum befanden, konnten die Teilnehmer live sehen und sie anfeuern. Horaz schaute von seinem Platz aus zu einem großen Block, wo seine Anhänger saßen und ihm zujubelten. Nach einer kleinen Abtrennung, die in die Höhe wuchs, sah er den Bereich seines Rivalen, der ihm hämisch zugrinste. Horaz presste die Lippen fest aufeinander und versuchte ruhig zu bleiben. Wenn ihm einer diesen Preis streitig machen würde, war es sein Feind. Und dieser würde alle Register ziehen, um Horaz vor allen bloßzustellen. Doch jener war vorbereitet und hatte seine kostbare Erfindung nicht aus den Augen gelassen. Sie war noch immer in einen Stoff gehüllt, der blickdicht war. Keiner konnte etwas entwenden, ohne die Signatur einzutragen, die man brauchte, um das Gewirr zu enthüllen. Ein Raunen holte Horaz aus seiner Erstarrung. Der Erfinder hob den Kopf und versuchte ruhig zu bleiben. Scheinbar gefiel den Leuten, was sie sahen. Und der hatte das ungute Gefühl, dass sein Feind den Preis bekommen würde. Doch Horaz schüttelte den Kopf, als er das breitgrinsende Gesicht des Händlers in seinem Bereich entdeckte. Das gab ihm neuen Mut, neue Kraft. Die Erfindungen wurden von einer ausgewählten Jury beurteilt. Dann kam das zerschmetternde Feedback. Horaz war erleichtert, nachdem er sein Feedback erhalten hatte. Es gab Lob und auch heftige Kritik.
Schändung der antiken Dinge, hatte man einmal gehört. Aus dem Publikum und aus der Jury. Sein Rivale hatte ihn wütend angeschaut, fassungslos den Kopf geschüttelt und war aus dem prachtvollen Saal gestürmt. Bis jetzt war er noch nicht aufgetaucht. Und wenn er dies nicht vorhatte, würde er vom Preis disqualifiziert werden. So schrieben es die Regeln vor. Dann bitte ich wieder um eure volle Aufmerksamkeit, hörte man die donnernde Stimme des Moderators durch alle Ecken des Saals hallen. Das Gerede der Zuschauer verstummte, die Teilnehmer schlossen ihre Münder und die Jury hielt im Gespräch inne. Alle sind vollzählig? Kurz herrschte Schweigen, dann erhoben sich die teilnehmenden Erfinder und hielten ihre Erfindungen in die Höhe. Der Moderator nickte, alle setzten sich wieder. Dann können wir mit der Verleihung beginnen. Lauter Jubel brach aus. Es tat Horaz in den Ohren weh, doch er presste die Lippen fest aufeinander. Wir bitten die Jury um ein abschließendes Urteil mit Verkündung auf den wertvollen Preis. Stühle wurden gerückt, jemand erhob sich. Andere folgten. Jetzt standen, ausgenommen des Moderators, 8 weitere Personen auf der großen Empore. Sie lächelten in die Menge, dann zu den Teilnehmenden. Das ist eine sehr gelungene Show, begann Eremia mit leiser, doch kraftvoller Stimme zu berichten. Sie war eine hochgewachsene Gestalt und hatte die Haare zu einem kunstvollen Zopf geflochten. Jeder hat eine tolle Erfindung auf die Beine gestellt. Manche lustig, manche verwirrend. Aber es ist ein toller Abend. Ein verhaltener Applaus erklang von den Reihen, die unter der Empore angeordnet waren. Aber es kann nur einen geben, der den Preis erhält, fuhr Eremia fort. Wir haben lange überlegt, wem wir diesen Preis zukommen lassen, setzte einer der übrigen Jurymitglieder die Rede von Eremia fort. Eremia lächelte, sodass ihre strahlendweißen Zähne zum Vorschein kamen. Horaz, bitte komm doch zu uns. Tosender Jubel brach über seinem Kopf zusammen. Das Herz rutschte ihm in die Hose und doch schaffte Horaz es, aufzustehen, um die Treppe zu erklimmen. Eremia lächelte ihn an und legte einen Arm um seine Schultern. In seinen zitternden Händen hielt Horaz seine gebaute Erfindung, die so wertvoll war, dass man sie glatt in einem Museum hätte aufstellen können. Und das nur, weil das antike Nutella-Glas als Motor fungierte. Wie es wohl weitergehen könnte? Nur noch ein paar Mal üben. Ein wenig trainieren. Es dauert bestimmt nicht mehr lange, dann habe ich es endlich geschafft. Dann hat sich die gesamte letzte Zeit gelohnt. Und da kommt sie bereits wieder. Meine Helferin in der Not, mit ihrem warmen Ausdruck in den Augen und der Aura einer lebendigen Sonne. Guten Tag, begrüßt sie mich mit ihrem strahlenden Lächeln und ich begrüße sie leise zurück. Sie verschönert jeden meiner eintönigen Tage und bringt mich jeden Tag etwas näher an mein Ziel. Bald ist es geschafft. Sind Sie bereit? Fragt sie mich gleich motiviert, als sie neben meinem Bett zum Stehen kommt und sieht mich mit ihren großen blauen Augen an. Ja, ich bin bereit, antworte ich nickend und leise, mit einem kleinen Lächeln. Ich kann nicht anders. Wenigstens diese kurze Zeit am Tag überträgt sich ihre pulsierende Fröhlichkeit auf mich. Diese kurze Zeit am Tag kann ich einfach glücklich sein, anstatt nur leise der Stille zuzuhören und zu hoffen, dass sich bald endlich etwas ändert. Sie nimmt meine Hand in ihre und redet mit mir über meinen Traum in der letzten Nacht. Außerdem reden wir über das Essen und wie es mir heute geht. Wir schweifen ab, sodass wir bald über meine Kindheit reden. Ich mag das. Ich finde, es ist beruhigend, an etwas anderes zu denken. An Zeiten, als alles noch in Ordnung war und als von den heutigen Tagen noch keine Spur vorhanden war. Ich beantworte jede ihrer Fragen und rede mit ihr für diese kurze Zeit am Tag. Jeden Tag. Jeden einzelnen Tag kommt sie vorbei und hilft mir. Und ich bin ihr dafür sehr dankbar, denn ohne sie ginge es mir sehr viel schlechter. Doch trotzdem ist es belastend, dass ich überhaupt hier sein muss.
Hätte ein wenig mehr Vorsicht etwas gebracht? Oder eine andere Lebensweise? Ich weiß nicht genau, wieso es so ist, wie es ist, aber ich kann nichts mehr daran ändern, außer zu versuchen, voranzukommen. Ich liege jeden Tag in diesem Bett, ohne aufstehen zu können, ohne mich bewegen zu können. Mittlerweile habe ich mich daran gewöhnt, aber früher war es die pure Qual, sich nicht einmal anders hinlegen zu können, wenn es unbequem wurde. Bei allem muss man Hilfe annehmen, nichts kann man noch allein. Genau das hat mich am Anfang schwer belastet, aber mittlerweile ist es normal. Sie hilft mir dabei. Ich bin froh, dass sie mir zugeteilt ist und nicht jemand anderes, denn ich kenne eine andere Frau von hier, die nicht so nett sein soll. Das sagten zumindest einmal ein paar Leute draußen auf dem Gang, als meine Tür offen stand. Geben Sie sich Mühe, kommt es plötzlich lächelnd von meiner Helferin und ich richte meinen Blick schnell wieder auf sie. Entschuldigung. Ich sehe schnell auf meine Decke hinab, bevor ich langsam und vorsichtig wieder zu ihr aufschaue. Kommen Sie. Bleiben Sie konzentriert, ja. Bewegen Sie mal Ihre Finger. Sie sieht zu meinen Händen hinab und ich konzentriere mich darauf, meine Finger einzeln vom Bett anzuheben und wieder fallen zu lassen. Das ist eine der wenigen Sachen, die ich noch kann. Sehr gut, kommt gleich motiviert von ihr und nimmt wieder meine Hand, die sie zwischenzeitlich losgelassen hat. Und jetzt greifen Sie zu. Nehmen Sie meine Hand. Das ist schon um einiges schwerer. Ich sehe hinunter auf unsere Hände und strenge mich an, Ihre Hand zu drücken. Das ist für mich anstrengender, als es von außen aussieht. Aber ich bemerke, dass ich bereits sehr viel besser geworden bin. Ich kann schon viel stärker zudrücken als noch vor ein paar Wochen. Darauf bin ich ziemlich stolz. Es geht voran. Sie machen gute Fortschritte, kommt jetzt auch von ihr. Danke, sage ich daraufhin verlegen und beobachte sie dabei, wie sie die Seite wechselt. Dort geht es weiter. Haben Sie irgendein Ziel, auf das Sie hinarbeiten, dass es bei Ihnen so schnell geht? Fragt sie neugierig, während sie mich mit ihren interessierten, großen Augen ansieht. Nebenbei konzentriere ich mich auf unsere Hände. Ich möchte besser werden, und zwar schnell. Ja, antworte ich deshalb lächelnd und mit einem kleinen Nicken. So etwas in der Artikel. Mehr möchte ich aber dazu noch nicht sagen. Ah, okay. Sie nickt daraufhin ebenfalls und lächelt noch ein wenig mehr. Dann sind wir mal froh um das Ziel. Das bringt sie gut voran. Mein Lächeln wird ebenfalls breiter, dann führen wir das heutige Training fort, bis es abgeschlossen ist und sie weiter muss. Sie wird mir fehlen. Sie ist meine einzige Freundin, seit ich hier bin, und sie ist immer so freundlich zu mir. Ich genieße es, mit ihr zu reden und wenigstens etwas Zuneigung zu spüren in der sonst so ruhigen Welt um mich herum. Ich kann mich nicht bewegen, was bedeutet, wenn niemand da ist, kann ich nur der beengenden Stille zuhören und nachdenken. Und gerade das ist nicht leicht in meiner Situation. Aber bald habe ich es geschafft. Darauf arbeite ich schon so lange hin. Mein Ziel erreiche ich noch. Ganz sicher. Tag für Tag kommt sie wieder vorbei. Tag für Tag das Gleiche. Jeder Tag wie der andere. Und wieder reden wir über alles Mögliche, was uns in den Köpfen herumschwebt. Ich habe das Gefühl, sie bleibt länger bei mir, als sie eigentlich darf, aber ich fühle mich gut aufgehoben, weshalb ich nichts dazu sage. Ich mache auch weiterhin sehr gute Fortschritte. Der Händedruck gelingt mir immer mehr. Der Tag, an dem ich Ihnen stark genug bin, rückt näher. Bald ist es soweit. Nur noch ein paar weitere Übungen, weiteres Training und Unterhaltungen mit meiner Helferin. Doch dann ist es endlich soweit. Wollen Sie es probieren? Ich habe ihr mittlerweile von meinem Ziel erzählt und ich richte meinen Blick auf sie. Urplötzlich werde ich nervös und ich kann spüren, wie mein Herz beginnt, schneller zu schlagen. Denken Sie, ich kann das schon?
Ich denke schon. Sie lächelt ermutigend und holt etwas aus dem Schrank, was sie mir anschließend in die Hand gibt. Es ist ein alter, schwarzer Kassettenrekorder. Mein Blick bleibt darauf hängen und ich denke kurz über die Vergangenheit nach, während ein tiefes Gefühl der Nostalgie aufkommt. Wie oft habe ich mit diesem Rekorder gespielt und Musik gehört? Ich spüre fast Tränen aufkommen, während mich sowohl Entschlossenheit als auch Angst durchfährt. Sie schaffen das. Ich lasse sie alleine und komme dann gleich wieder. Sie nickt noch einmal, bemerkend, dass meine Stimme mir gerade nicht gehorcht, und geht dann mit einem kleinen Lächeln aus dem Raum. Ich sehe ihr einen Moment lang hinterher und richte schließlich meinen Blick wieder auf den Kassettenrekorder. Er ist so alt. An ihm hängen so viele Erinnerungen. Es ist, als würde ich für einen kurzen Augenblick lang zurück in die Vergangenheit reisen. Ich bewege langsam meine Finger und lege sie an die richtigen Stellen. Dann atme ich noch ein letztes Mal tief durch, ehe ich ganz langsam den richtigen Knopf herunterdrücke. Noch vor Wochen hätte ich genau das nicht geschafft, doch es funktioniert. Tatsächlich. Mein Blick bleibt gebannt auf dem Rekorder und ich höre ihm zu, wie er die ersten Geräusche von sich gibt. Und plötzlich beginnt das Lied. Das Lied, an dem so viel Vergangenheit von mir hängt. Ich richte meinen Blick nach oben und kann eine kleine Träne nicht unterdrücken, die sich ihren Weg sucht. Ich habe es geschafft. Ich habe es endlich geschafft. Ein kleines Stück Erinnerung und Heimat. Basierend auf einer wahren Begebenheit.